Guten Morgen. Ja, ich bin in Arnstadt. Und du? Ja, schauen wir mal rum. Ui, da müssen wir noch mal genauer gucken. Heute sind bei mehr Leute da wie sonst. Ui, oh, schön. Früher auf der Revier. Das ist wieder schön. Uiuiuiui, schön. Ui, ist das schön. Das ist schön. Uiuiuiui. Ui, ist das schön. Die eine fährt wieder. Egal, sie kriegt gerade TÜV. Uiuiuiui. Ich schaue aber gleich mal besser rein. Vor allem gedacht für die Nebenstrecken und Steilstrecken, die sechsachsige Lokomotive, hier die 749, zwar insgesamt schwerer, aber durch die Achsverteilung auf 6 Achsen weniger Achslast, dafür auch auf Nebenbahnen geeignet gegenüber der vierachsigen Variante. Kleine 91er ist jetzt auf der Drehscheibe. Eine 1938 bei Ensche Union in Kassel gebaute Lokomotive mit 60 km/h Höchstgeschwindigkeit, gebaut für die Süddeutsche Eisenbahngesellschaft in privater Hand. Und hier die Strecke Ilmenau, Reichenbach, heute nicht mehr existent, wurde von der Süddeutschen Eisenbahn an den Achsen wieder abgearbeitet. Reichsbahn in der Hauptsache Überrechner eingesetzt worden, über keine Sicherheitseinrichtung besitzt, nicht elektrisch, auch nicht.
auf der Drehscheibe 01 zu 31. Eine Schnellzuglok mit 2 Meter Treibdrahtdurchmesser, 130 km/h zulässige Höchstgeschwindigkeit. Die ersten Lokomotiven ab Mitte der 20er Jahre, 1920er Jahre gebaut. In der Hauptsache dann in den 30er Jahren die Lokomotiven gebaut. Für den Schnellzugverkehr. Ja, ich glaube, eine schwere Güterzug, Dampflok, in großer Stückzahl gebaut, in den 40er aufgebaut, als Zweizylinder-Version dieser Lok. Hat sich zunächst für die einfachere Zweizylinder 43er entschieden, dann in den 30er Jahren wurden dann Stationen natürlich für große Leistungen besser geeignet waren. Bis in den Krieg hinein sind diese Lokomotiven gebaut worden, auch von Lokfabriken in besetzten Gebieten. Der Großteil der Lokomotiven ist dann bei der Bundesbahn verblieben, die die Reichsbahn hat. Die Lokomotiven weiter einflusst das Erkennen. Sowohl Bundesbahn als auch Reichsbahn haben einen Teil ihrer Lokomotiven auf Ölhauptsteuerung umgebaut. Da wurde dann Schweröl verbrannt, damals noch vielfach als Abfallprodukt in den Raffinerien angefallen, wurde dann als Schiffsdiesel quasi als Schiffsmotor verbrannt oder in hier auf der Dampflok oder in Ortsposten Heizanlagen. Bei dieser Ölfeuerung war natürlich nicht gerade das Leistungsvermögen des Heizers entscheidend bei der Befeuerung. Und ich hatte diese Feuerungsvorteile befeuert nicht. Wie kostet es eigentlich? Arnstädter Loks hatten zum Beispiel dann die Genau. Bundesbahnfeuerung. Eine Feuerungsart, die nur sehr wenige Lokomotiven hatten bei der Deutschen Kannst du Reichsbahn. mir noch machen? Hier im Gleisvorfeld gab es dann Ja, Was denn? keinen gescheiten Strudel. Der Feder muss auch rund sein. Oh, muss aber sehr gut beachten. Nee, da will ich doch keine mehr haben.